Mit 30 Jahren stoppt ein Pferd, das niemals ein Glas Bier geleert. Die Kuh trinkt Wasser anstatt Rum, mit 20 Jahren fällt sie um. Mit 18 Staubern Schaf und Ziegen, die niemals Schnapps zu trinken kriegen. Die Katz trinkt Milch statt süßem Wein, zwölf Jahre lang, dann geht sie ein. Das Huhn legt Eier für Likör, sechs Jahre lang, dann lädt sich mehr. Der Mensch ersäuft trotz kranker Galle und überlädt die Fiecher alle. Damit ist der Beweis erstellt, dass Alkohol gesunder hält. So Freunde, lasst uns einen heben, damit wir alle länger leben. Auf uns, das Radius ist egal, es reinkrächtig ist. Dinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkdinkd Vielen Dank.